Oben Office, die Schriftgröße ändern. Ich markiere den Text, gehe zum Startpunkt, klicke mit der linken Maustaste, behalte den Klick bei, ziehe zum Endpunkt, lasse die Maustaste wieder los und klicke auf den Pfeil Schriftgröße. Wähle eine Zahl aus, Schriftgröße, klicke darauf. Oder ich markiere den Text, gehe mit dem Pfeil auf den markierten Text, klicke mit der rechten Maustaste, gehe auf Größe und wähle hier eine Größe aus und klicke darauf.